Ich werde jetzt ein kleines Konzert aufbauen. Und zwar werde ich ein Quartett zusammenstellen. Das ist natürlich überraschend. Wer hätte das heute Abend gedacht? Und zwar werde ich mit meinem Freund Peter und den Kirschenkatzen, den sogenannten Cherokee Hits, ein Stück zusammenspielen. Das heißt Banana Boat. Peter, kommst du mal? Dieser Deo, es wird hell, alle gehen nach Haus. Du, wer hat dir gesagt, dass du so laut schreien sollst, so direkt in meinen Ohren? Du bist doch völlig wahnsinnig. Das ist ein innerer Zwang, der mich dazu treibt. Aber doch nicht da in meinen Ohren. Das ist ein so schönes Lied, du. Das ist der Brunftruf der Kalypsotanzenden. Aber nicht direkt neben mir. Ich bitte dir. Ich muss es neben dir machen wegen der Bongos, sonst komme ich ja immer auf den Tag. Nicht mit meinen Bongos, bitte. Verziehe dich. Das verstehe dich. Was? Ich soll mich verziehen? Warum denn? Dann geh zu dem Gitarristen rüber. Ja, der will mich nicht, der hat mich schon zu dir hergeschickt. Okay, dann spiel bitte etwas leiser und sing auch etwas leiser. Ja, okay. Sing etwas leiser. Etwa so. Deo. Einverstanden? Deo. Ja, okay. Deo. Zu laut. Ich habe ja mit starke Stimme, ne? Deo. Das ist besser. Deo. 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 Ist alles in Ordnung? Alles klar. Es wird hell, alle gehen nach Haus, nächtelang für ein Glas voll Rum. Es wird hell, alle gehen nach Haus. Banalen Schleppen bringt mich um. Es wird hell, alle gehen nach Haus. Die Hitze und der Durst laugen dich aus. Es wird hell, alle gehen nach Haus. Die Hitze und der Durst laugen dich aus. Es wird hell, alle gehen nach Haus. Deo. Ich sagte Deo. Es wird hell, alle gehen nach Haus. Das ist schrill, schrill, schrill. Das geht durch und durch. Warum? In meinem Ohr, völlig wahr. Das geht durch und durch. Ja, aber das verstehe ich nicht. Die muss rufen, der Zwang. Komm, bitte. Geh bitte etwas zurück. Überhaupt kein Gefühl für Kunst. Du störst die ganze Partie hier, Ruth. Du versaust die ganze Nummer. Gut, dann nehme ich meine Baungruf und gehe. Nein, jetzt. Ein aggressiver Mensch vertraut überhaupt keine Kritik. Ich singe leise, okay? Geh bitte etwas zurück, dann geht's. Deo, Issa Deo. Hast du etwas dagegen, den Raum zu verlassen? Nein, nein, ich gehe. Tschüss, Fervas. Das ist lieb. Deo, Issa Deo. Irre. Es wird hell, alle gehen nach uns. Hey! Issa Deo, Issa Deo, Issa Deo, Issa Deo. Es wird hell, alle gehen nach uns. Armut und Schmerz ist ein täglich Brot. Es wird hell, alle gehen nach uns. Die schwarze Spinne bringt dir den Tod. Es wird hell, alle gehen nach uns. Musst du unbedingt von Spinnen singen. Ich kann Spinnen auf dem Tod nicht ausstehen. Ich bin ein Spinnenfetischist. Ich könnte sie aufessen vor Freude. So geht das Lied, schau. So. Die schwarze Spinne bringt dir den Tod. Es wird hell, alle gehen nach uns. So, war's das? Kann ich endlich gehen? Nein, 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 nein. Oh, da kriegst du keine Gage, wenn du jetzt gehst. Warte einen Moment, ja? Jetzt kommt das große Finale. Versprim Dialekt. Es wird hell, alle gehen nach uns. Es wird hell, alle gehen nach uns. Wow!